Ha ha! Hast du deine Sklaven nicht im Griff, mein Freund? Wirst du mal helfen kommen, dass jemand zusammenschreit? Pass mal auf, du Arschloch! Wenn du dich nicht vernünftig bewegst, mein Freund, dann nehme ich dir die nächste neue Rolle ab! Dann bist du unglücklich! Ich hab Occupy gekauft! Occupy, Occupy! Occupy Aktie kaufen!